der Suche nach dem perfekten Sommerhit. Vor 2 Tagen ist es passiert. Am Freitag, den 21. Juni, ging am nördlichen Polarkreis die Sonne nicht unter. Es war der Tag der Sommersonnenwende. Man sagt, dies sei auch der längste Tag des Jahres. Aber auch der hatte nur 24 Stunden und hat uns näher und näher an das große Ziel gebracht, der perfekte Sommerhit. Vergangene Woche habe ich die Umfrage gestartet, welcher Song euer bzw. dein persönlicher perfekter Sommerhit ist, quasi der PPS. Jede Menge Vorschläge kam rein, per Kommentar unter dem Beitrag Radioblog 92 erklärt den Sommerhit und auch bei Facebook. Bemerkenswert war die große Auswahl auch an unterschiedlichsten Musikrichtungen. Eine Band stach dabei jedoch heraus, und zwar die Jungs von Seed aus Berlin. NS24039 hat zum Beispiel Augenbling ganz oben auf der persönlichen Sommerhitliste. Und auch 3-Boy-Show oder 3-Boy-Show steht auf Seed. Für ihn ist Water Pompeii einfach nur schön chillig. Ja, das stimmt. Wer dabei nicht an Sommer denkt, ist wirklich etwas unterkühlt. Generell ist Sommermusik aus Deutschland in der YouTube-Welt ziemlich beliebt. Neben Seed haben Culture Candela auch den ein oder anderen Sommerhitskandidaten. Dänemark B schlägt zum Beispiel Sommer in Kiez vor. Und auch NS24039 hat für Culture Candela noch einen Vorschlag. Eiskalt. Ja, wettertechnisch schon mal nicht im Sommer, aber wenn wir gerade dabei sind, so eine kleine Erfrischung schadet doch nicht. Pool oder eine Runde ins Meer? Der Sommer ist noch lang. Pool. Und keiner, der was will. Der Sommer. Der Sommer ist noch lang, der Sommer ist noch lang. Schön entspannte Musik, auch aus Deutschland, von Bosse, zusammen mit Alina Sügeler, der Sängerin von Frieda Gold. Übrigens, die bringen am kommenden Freitag ein neues Album raus. Die Albumkritik dazu gibt's dann ab Sonntag hier bei Radioblog 92. Der Vorschlag von Bosse kam übrigens wieder von Dänemark B. Vielleicht ist das Wetter in Dänemark eben doch nicht so schön wie bei uns. Da wünscht man sich halt Sommermusik aus Deutschland. Ist ja nur verständlich. Über 5 Minuten dauert der persönliche, perfekte Sommerhit von Damon Sadi. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. Black Hole Sun von Soundgarden. Und gleich hinterher Joe Cocker mit Summer in the City von Wolfgang, der seinen Vorschlag auf Facebook gepostet hat. Thaddäus Tortenheber steht eher auf wenig ruhige, besonnene Töne. Für ihn stehen unter anderem Disturbed mit Indestructible ganz oben auf der Sommerhitliste. Wer jetzt sagt, das war mir doch jetzt etwas zu laut und außerdem zu wenig Deutsch. Wir haben natürlich noch den ein oder anderen deutschen Sommerhit-Vorschlag. An Tagen wie diesen von Anja auf YouTube gepostet, von den Toten Hosen zum Beispiel. Und ganz aktuell Strand von Jascha, vorgeschlagen von Joshua Schweiger, um uns einmal richtig an Ort und Stelle zu versetzen. Das Plätschern der Wellen am Strand. Die Anlage steht im warmen Sand und die Grillen summen in der lauen Abendsonne. Wir wollen die Sehnsucht nach morgen, weil es heute perfekt ist. Sehnsucht nach morgen, weil es heute perfekt ist. Du stehst. This is my melody and it's just a raver's fantasy. But I know if you're in love with me. Das ist Raver's Fantasy von Manian, vorgeschlagen von Juholi 12. Und der letzte Vorschlag schon und ein guter Abschluss meiner Meinung nach auf der Suche nach dem perfekten Sommerhit kommt von Moni D. Falling for You aus Kalifornien. Von wo denn sonst?
genauer gesagt von Colby Calier. Vielen Dank für all eure Vorschläge. Viel Spaß bei jedem Einzelnen mit seinem oder ihrem persönlichen perfekten Sommerhit PPS. Und jetzt, zu guter Letzt, springen wir alle zusammen nochmal ins Wasser.